Was geht und willkommen zu einem neuen Video. In diesem Video erkläre ich euch, wie ihr dieses Standard-Scoreboard hier deaktivieren könnt. Das Ganze ist sehr, sehr leicht. Ihr braucht dafür einfach nur Feldzilla. So, wenn wir dann hier Feldzilla haben, gehen wir einfach nur in die Server-CFG rein. Auf Suche und suchen dann ESX-Scoreboard. Wenn wir das dann hier haben, löschen wir das einfach raus. Komplett einmal rauslöschen und dann ist das Scoreboard sogar schon weg. Ich habe das Ganze schon ersetzt, also das hier ist mein neues Scoreboard. Deswegen mache ich das Ganze jetzt nicht, aber ja, sollte so gehen. Dann ist das Scoreboard auch weg und wenn ihr die Pfeiltaste nach oben drückt, kommt das Scoreboard auch nicht mehr. So, das war's mit dem Video. Ich hoffe, ich konnte euch helfen. Lasst gerne ein Like und ein Abo da. Und joint gerne meinem Community Discord. Dort lade ich täglich Ressourcen hoch, Maps und so weiter. Mein eigener Server ist auch schon online. Dazu der Discord ist auch in der Videobeschreibung. Dann würde ich sagen, haut rein.